Ача цайт дайа? Я, пунциме. Was tust denn da? Einen Roman schreib ich. Echt? Über was? Ja, über das, was nächste Woch zu essen gibt. Ach so, ein Einkaufszettel. Ja, irgendwer muss ja tun. Also, was möchtest essen? Mei, mir wurscht. Was Guts? Hast du bei mir vielleicht schon mal was Schlechtes gekriegt, ha? Na, na, da verlass ich mich ganz auf dich. Ja, und ich komm mir wieder den Kopf zu brechen, was ich für den gnädigen Herrn auf den Tisch bring. Mei, mir is alles recht. Jetzt druck dich halt nicht allweil, du kannst doch einmal mitentscheiden. Mei, so ein Rehragout, das war einmal eine Geschicht, ha? Ein Rehragout? Geh, das ist aber gar nicht so einfach. Wo soll denn ich jetzt auf die Schnelle ein Rehragout herkriegen? Ja, das muss ich schon eine Zeit vorher wissen. Ja, und dann noch frische Wacholderbeeren bei der Jahreszeit. Unmöglich. Ja, mei, war ja bloß eine Idee. Wie wär's noch mit Kasspatzen? Kasspatzen? Weißt du, was das für eine Arbeit ist? Selber gemachte Kasspatzen. Allein das Schaben schon. Da krieg ich jetzt schon Sehnenscheidenentzündung, wenn ich grad dran denk. Ja, mei, dann halt was Einfacheres. Pfannkuchensuppen vielleicht. Geh, Pfannkuchensuppen. Da muss ich erst schon mal Pfannkuchen machen. Und das ist eine Nachspeis und keine Hauptspeis. Weißt was? Ach, heut machen wir Schnitzel. Schnitzel mit Bratkartoffeln. Ja, morgen holen wir Cevapcici vom Metzger. Und am Mittwoch machen wir Pizza selber. Ja, und am Donnerstag geh ich eh schon wieder frisch einkaufen. Oh, was tust denn du da? Ja, ein Bier trinken, siehst doch. Ja, genau. Das kann er. Ein Bier saufen, anstatt dass du mir mal ein bissel helfen tust. Alles kann ich allein machen. Also immer das Gleiche mit dir. Ich mach und tu und er sauft eine halbe nach der anderen.